Hi, ich bin Nico und heute geht es um ein Problem, das dich schneller treffen kann, als du Bordsteinkante sagen kannst. Ein platter Reifen. Ist aber schnell behoben und ich zeige dir, wie. Zuerst demontierst du das Rad. Dann nimmst du die Reifenheber, schiebst sie vorsichtig unter den Reifen und hebelst diesen an einer Stelle von der Felge. Und den zweiten Reifenheber dasselbe. Und schon kannst du den Mantel von der Felge ziehen. Wenn du den Schlauch freigelegt hast, denk daran, die Ventilkappe und die Mutter zu demontieren. Jetzt geht es darum, das Loch zu finden. Pumpe dazu den Schlauch prall mit Luft auf und führe ihn nah an deinem Ohr vorbei. Vielleicht hörst du ja schon, wo die Luft entweicht. Sollte das nicht der Fall sein, mach ein Wasserbad. In einem Waschbecken, einem Eimer, einer Schüssel und zieh den Schlauch so lange durch, bis du kleine Luftblasen aufsteigen siehst. Dann Finger draufhalten, Schlauch aus dem Wasser und die Stelle mit einem Stück Kreide oder einem Stift markieren. Anschließend lege den Schlauch vom Ventil und Ventilloch aus auf die Felge und schaue, ob an der Stelle, wo das Loch ist, irgendetwas im Reifen steckt, was da nicht hingehört. Wenn das so ist, entferne es und kontrolliere bei dieser Gelegenheit gleich noch den restlichen Reifen, sonst hast du gleich wieder einen Platten. Jetzt geht's ans Flicken. Um den Flicken aufzubringen, raue die Stelle mit dem Loch am Schlauch mit etwas Schleifpapier an. Dann bring die Vulkanisierlösung auf und lasse diese komplett trocknen. Um zu prüfen, ob sie wirklich trocken ist, kannst du mit dem Handrücken vorsichtig darauf fassen, es sollte gar nicht mehr kleben. Dann zieh die dünne Folie vom Flicken ab und drücke den so fest du kannst auf die Vulkanisierlösung. Jetzt sollte alles dicht sein. Wenn du es überprüfen willst, pump den Schlauch nochmal leicht auf und halte ihn wieder in das Wasserbad. Der Schlauch ist jetzt wieder fertig. Pump ihn einfach leicht mit Luft auf, lege ihn in den Mantel und dieser wird dann, so wie bei der Demontage, mit dem Reifenheber wieder auf die Felge gelegt. Jetzt nur noch aufpumpen, anmontieren, fertig. Hände waschen nicht vergessen. Gute Fahrt.